Auf Kundenwunsch unser Modell E3000H, ein Einbaugerät mit LED-Effekt und Spiegelachsentechnik. Die Ansicht von der Seite. Es handelt sich um ein Einbaugerät mit sehr geringer Bautiefe, ideal auch gedacht, um in Rigipswänden zum Beispiel eingebaut zu werden. Mit freundlichen Grüßen, Firma Gafens aus Deutschland, 31855 Erzen, Greberg 32. Internet www.elektrokamine.com. Telefon 05154 662.